erkläre noch einmal, dass ich gewillt bin, die Hälfte meines Weinbergs zum Schätzungswert zu verkaufen. Aber lässt mir Tag und Nacht keine Ruhe. Er knutzt. Ja. Und du weißt doch, wie mein Vater ist. Aber solange sie hier herumschabenzle, wie so ein gespickter Welscher, an der Kai Eier legen kann und sich auch sonst nicht nützlich machen kann, als mit seinem Fett im Topf, so lang will ich von Verlobung nichts wissen. Geht ja einen halben Finger mit. Oh. So gut hat mir noch nie im Leben ein Traub geschmeckt. Noch ein. Natürlich. Olaf Verlobung. Juhu, Klärchen. Meine Schwester. Ein Glück, dass sie nichts gesehen hat. Ah, Jochen. Oh, Annemarie. Das geht nicht anders. Das geht nur ins Ohr. Was halten Sie eigentlich von diesem Bursch? Oh. Gott, ja. Offen gesagt. Ach ja, natürlich offen gesagt. Sonst bräuchte ich Sie auch nicht zu fragen. So richtig braun und rot wie so ein Borsdorfer Äpfelchen von meiner besten Zucht. Ja, und so müsste auch der Hals sein und die Schultern. Und dunkles Haar und helle Augen, das habe ich nämlich gern. Nein, mein Kind. In 14 Tagen seid ihr mich los und da bleibt's dabei. Da zog ich manche Stunde ins Tal hinaus. Away, you rolling river. Oh, Shenandoah, I long to hear you. Die Ausländer stehen dabei, Samme und Hecke unheil. Das will mir nicht in den Kopf. Aber ich muss ihn sprechen! Annemarie! Morgen ist auch noch in Fahrt. Oh, dich will ich sehen, wenn du bis morgen warten sollst! Was machst denn du so allein im Dunkeln? Ich weiß nicht. Ich denk nach. Das ist man bei dir ja gar nicht gewöhnt. Prachtmensch! Du Sonnemost! Du Obstgeschütte, du Nussbäumchen! Das war doch alles gelogen! Es war noch nichts wie Pizzum am Ende! Lerche? Mir fällt es Stein vom Herz. Komm! Komm näher! Komm näher, ganz nah! Ganz nah, ich will's dir erzählen! Nur dir! So dumm wie es Klärchen mit jedes! Merken Sie sich das! Gehen Sie morgen hin und machen Sie die Verlobung rückgängig! Diese Germanentochter! Diese deutsche Eiche! Mein Sohn, der wird immer der Enkel von seiner Tante und sein eigener Cousin. Wir tun ja so, als wäre die Familie schon perfekt. Oh, Annemarie! Wieso gemeint? Nimm tun jetzt damit, du Bechara. Kartoffelsalat, Kartoffelsalat! Sieht, wenn man wandern tut, lieb Heimatland ade. Lieb Heimatland ade.